Unsere Väterin Nadine Beiler wird dort selbstverständlich den Sieg holen und wir haben diesen schönen Anlass uns zunutze gemacht, eine Homestory über Nadine Beiler zu drehen. Sehen Sie jetzt den interessanten dritten Teil dieser faszinierenden Künstlerin. String your wings and fly, fly, fly. Kann ich anfangen? Hallo, grüßt euch, ich bin es die Nadine, eure Starterin zum Song Contest. Schauen Sie mal, wo ich bin, im Hotel Trieste, in einer Suite, das ist meine Familie. Hallo! Schaut mal, was es da alles gibt in dem Hotel. Hier ein Fernseher, eine Lampe, hallo, hallo, Anna, Telefon, wir haben Telefon, machen es. Hallo, hallo, und noch ein Telefon, hallo, hallo, hallo. Und ein Safe, da kann man das Geld reintun. So, pass auf, jetzt singen wir euch mein Lied vor. Mein Lied geht so. The sun is shining in my heart, rainbows in the sky, spread your wings and fly, fly, fly. Ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha! Bravo! Bis gleich, juhu! Hallo, ich bin es, die Nadine. Ah, das wisst ihr Ältern. So, wir sind jetzt da in der Bar vom Hotel Tastrieste. Da sind immer ganz berühmte Leute. Der Robin Williams war schon mal da. Schau mal, wer da ist. Kommt's mit? Uh, das ist der Sternemann, der Sternemann, oder? Grüß Gott, hallo, ich bin's, die Nadine. Nadine, Servus, grüß dich, hallo. Gratuliere dir zu deinem schönen Erfolg. Danke, magst du ein Autogramm haben? Ich war ja eigentlich für Richard Klein. Ich fand den ja besser als dich. Hast du den Richard Klein besser gefunden als mich? Ja. Ich finde den Grissermann auch besser als dich. Außer bist du schier und alt. Im Fernsehen schaust du ihn aus. Na weißt du, dein Lied finde ich ja eigentlich ganz hübsch, aber in Wahrheit, sind wir uns ehrlich, kann das doch jeder singen. Was? Ja, dein Lied kann jeder singen. Das sind doch überhaupt nicht so am besten. Beweise ist es, dass du das auch singen kannst. Kein Problem. The sun is shining in my heart, rainbows in the sky, spread your wings and fly, fly, fly high. Erkannst wirklich? Herr Ober, 16 Gin Fist bitte für mir und meine Familie. I'm bigger, I'm the best. Bigger, better, forget the rest. Na der Arno! Die wollen mich fertig machen alle, legts mich am Arsch! Wirklich! Ich winne euch den Schaf in Düsseldorf! Bitte drückt mir die Daumen! Haltet mir und meiner Familie die Daumen! Eure Nadine. Tschüss! Tschüss! Nadine Beiner! Auch von uns natürlich! Alles Gute! Toi, toi, toi! Toi, toi! Toi, toi! Toi, toi!